Wenn der König sich darin schlafen legt, tun alle anderen Schafe das auch. Nein! Nein! So wollen wir das nicht! Aber wenn alle anderen Schafe am frühen Morgen aufstehen und die zarten Helmchen von der Weide zupfen, tun König Lundlich das nicht. Wohl wahr. Er darf so lange liegen bleiben, wie er will. Die zarten Helmchen bekommt ihr auf einem silbernen Tablett serviert. Wir, und schließlich der König. Wir beide? Mäh! Was? Mäh! Das ist wir! Mäh! Ich bin König! Und Lundlich! Der erste und einzige König der Schafe! Mäh! Mäh! Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben! Ein altes Schaf, das kochte Rüben, ein altes Schaf, das kochte Brei, und du bist frei im Wett! Das schmeckt, schmeckt! Heute halte ich keine Rede, heute machen die Botschafter ihre Aufwartung! König Lundlich Und den gibt es mir da, heute machen die Botschafter ihre Aufwartung! Die Bibelstern, die es mir ist mir sehr gut, du bist da, Hü vier, aus und hier sind mir ganz gut. Die Bibelstern ist mir sehr gut.